Okay. Feuer! Was nehm ich denn? Oh Gott, der hat noch nimmer ausgewählt. Jetzt wollt ich so einen coolen Sound machen. Angriff! Nein, ich gleich wieder kaputt. Nein! Alter, du Dusler. Du scheiß Dusler. Wow. Ich richt dich. Das möcht ich sehen. Ich hab aber nimmer viel. Oh Gott, der geht weit. Aimbot. Ja, ich muss hier Hacks auspacken, sonst geht ja gar nix. Ja, was haben wir jetzt? Jetzt haben wir wieder drüber. Was ist denn eigentlich Molehill? Das versteh ich. Das ist eigentlich, glaub ich, genau das gleiche unten durch, oder? Ja. Respekt. Gewonnen. Ja, was weißt du nie, was der Scheiß bringt? Ich hab das noch nie ausprobiert. Ich hab gemeint, das geht genau so. Die Bahn, was oben durchgeht, halt unten durch. Aber dass das jetzt auch noch bei mir selber crittet, das ist natürlich auch optimal. Gegen andere. Machen wir mal gegen andere hier. Gegen andere. Machen wir mal den richtigen Shit. Sechs Leit. Die sind fair, die haben Level 20er. Komm, was möchtest denn? So, jetzt fang an. Ey, du Zipfelgesicht. Komm, ready, ready. Was möcht er denn? Hallo? Sie ist, hä? Wieso? Ey, wir gehen da die ganze Zeit. Jetzt komm, Panda, nur noch du. Ja, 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 geschafft. Applaus, Applaus. Jetzt ist bestimmt noch einer bei uns im Team. Na. Gut, ich geh mal ein bissel, Panda-Bär. Fährst du mal ein bissel weiter rechts? Rechts, andere Richtung bitte. Du fährst auf. Oh. Bist auf mich zugefahren. Was haben wir denn? So, weiter kann ich nicht. Fangen wir mal sachte an. Werd schon, werd schon, irgendetwas. Oh, oh, der geht. Ich hab ihn rasiert. Ja, und jetzt erstmal zweifach Damage direkt vor seiner. Schau mal den Idioten an, ich glaub, der schießt den Berg rein. Schaut's auf. Ludor, ja, Ludor. Oh, du Idiot. Oh, nein. Wie du gestern. Der schießt durch Portal und dann. Dann geht er auf mich. Ja, dann kommt er oben raus. Level 20, der Max. Okay. Warte, muss mal anschauen. Der Max, ja. Ja. Ja, genau! Oh. Okay. Oh, okay. Ja. Die ist schön zweimal durch die Tür gegangen. Vielleicht mit viel Glück, dass ich den. Ich geh mal auf den Level 20er. Wer ist das? Der Mä irgendwas. Max. Ja. Ich glaub, ich hab jetzt ungefähr seine Bahn, aber ich hab bloß 18 Damage gemacht. Ja, weil ich bin in einem scheiß Du bist ja voll in der Mu. Hast du Earthquake oder so, Benny? Nee, ich glaub nicht. Ja, ich hab's auch nicht. Nee, ich hab's auch nicht. Jetzt ist der andere weggefahren. Aber der ist jetzt schön. Da kann ich was ausprobieren. Egal, ich versuch danach einfach aus der Runde hier rauszufahren. Ja. Jetzt hab ich ja eh ein Schutzschild. Ja, jetzt hat, das heißt, ja, bei mir ist jetzt auch recht gut da. Benny wird jetzt wahrscheinlich abgeschossen. Der Rudor, der schießt jetzt durchs Portal durch und trifft sich selber, sag ich. Also ich kann versuchen, dass ich die beiden, also die, wo rechts hinten sind, dass ich die abschieß. Jetzt schießt einmal das Zipfel. Los, Angriff. Gott. Wie halt wieder ich drauf. Ja, habt ihr überhaupt jetzt Damage gemacht? Gut, jetzt wenn bei mir nichts da ist, gut. Hier zurück. Ja, da ist einer ausgestiegen. Nur noch zwei. Dann probier ich jetzt einmal. Was nehmen wir denn für Weapon? Okay, da probier ich jetzt einen Cactus Strike, da riskier ich jetzt einmal was. Aber hoffentlich kommt die so. Schießt wahrscheinlich zu weit jetzt, glaub ich. Hoffentlich, okay. Feuer! Meins könnte treffen, der Airstrike, ja. Meiner kommt da! Meiner, ja, schau da! Jetzt schau meiner wo. Alter, das macht schon. Ja! Beide Ding getroffen, holy shit. So muss das sein. Und jetzt sind's beide im Loch drin. Jetzt müssen wir bloß noch reinhauen. Nix Gescheites, ich hab nur, was sich aufteilt. Und ich hab noch. Oh, ich hab jetzt a Flower, ich hab einen Kaktus und ich hab Beacon. Ich kann jetzt alle drei in das Loch reinhauen. Hoffentlich, solang mich der jetzt nicht trifft. Aber wahrscheinlich wird der jetzt auf mich gehen. Nein, du gehst zu weit. Nein, fuck, fuck. Oh. Ja. Alle hassen dich. Ja, solang der jetzt nicht um mich springt. Gut, dann haben wir da. Benny, du kannst ruhig das Item nehmen. Ich probier mal en Was ist denn gut? Was hast du da? Flower? Ich hab Flower. Ja, haut Flower da rein. Dieser Kreis, genau, wenn du Ja, hau die Flower da rein, die war gut. Du hast doch die Bahn ungefähr, oder? Ja, ungefähr. Dürfte treffen, meine. Meiner normalerweise. Ja, easy. Ah, ja. Ein Gear. Ja, schön, genau da, wo meine muss. Schön in die Luck rein. Und jetzt halt wärst, wenn's dei Bahn haben, bist jetzt, glaub ich, aber. Ja, die haben mich, die machen jetzt kaputt. Dann ist Schluss mit lustig hier. Magnete kann ich noch reinhauen. Oh, die treffen an Benny. Ja, und mich. Ah. Das ist jetzt saugut, dass die hinten in dem Loch drin sind. Solang du mir jetzt nix verstehst, Benny. Ah, du! Dann hauen wir jetzt halt noch en Megapixel rein, damit das. Ich wett, du bringst ihn sogar mit deinem Feuer. Oh, na. Da ist meins früher eingeschlagen. Das ist voll unfair. GG. GG. Ein Schaden, das war wahrscheinlich durch die Flamme am Schluss, oder? Wahrscheinlich, ja. Level up, Level up. Es geht los. Los, los. Los, los, los. Angriff! Oh ja. Oh, wow. Wow. Double Damage. Wow. Der geht drüber, der trifft fast immer. Oh, gut. Okay. Auch gut. Hä, was war das? Der Angry Bird? War Angry Bird. Ich fahr da mal hoch, das glaub ich war gescheiter. Gut. Was ist das eigentlich für ein billiger Tank, der gleich leer ist? Ja, ja! Das macht schon. 90, so muss das sein. Okay, da sind wir jetzt eigentlich relativ gut geschützt. Aber die sind jetzt wenigstens richtig schön aneinander. Hab ich da was mit denen? Die Magnete, Spiker, die könnt ich probieren. Oh. Oh, fuck. Ja, ja, geht zurück. Oh, ja, auch geht. Ja, das macht nicht viel. Kannst du noch zurückgehen? Ich? Ich kann halt jetzt fast nimmer schießen, das ist halt das Blöde. Ja, du musst richtig hoch zielen, da kommst du normalerweise noch mehr. Ah, Magnete! Komm, triff, triff! Ja! Ja, ich komm nicht. Ja, doch, 4 Damage hab ich gemacht. Alter, 140. Nice. Dann hau ich als nächstes, jetzt glaub ich, gehen sie aber auf mich. Ich sitze im Loch. Ah, du bist, ja, der Dusler, der Blöde. Ja, okay, das macht natürlich. Okay, jetzt probieren wir mal Static aus. Ein Sniper hab ich nicht. Von der Stärke her. Okay, das müsst eigentlich. Meiner dürfte auch gut. Das müsst halt richtig Schaden machen. Ja, ja, der Airstrike liegt genau drinnen. Ja. Ja! Easy 100 Damage. Ja, so muss das laufen. Ich wett, ich bin wieder der Erste, der stirbt. Der geht normalerweise. Oh, der kann kommen. Der kommt. Oh, jetzt geht er ins Loch rein. Ja, das ist scheiße dann. Das, jetzt macht's schon. Wenn's da in der Mulde unten ist. Na egal, easy. Ja, so viel macht das jetzt auch nicht. Okay, den kann ich treffen hinten. Ich nehm den Inferno. Den hätt ich. Oder soll ich einen anderen nehmen? Nee, nee, ich versuch die vorne zu kriegen. Dann. Okay, dann nehm ich einen Inferno mit dem Megapixel. Müsst halt eigentlich treffen. Feuer. Oh, die Schlange, die macht auch richtig Schaden. Ja, ich glaub, die trifft nicht. Oh, der ist zu weit. Ja toll, der ist schon tot. Hab ich noch nicht genau so drauf geschaut. Vielleicht hol ich mir. Oh Gott, nicht so weit. Ja. Oh Gott. Nee. Fahrt's einmal, ja, jetzt auseinanderfahren. Ihr seid jetzt richtig im Ding drin. Aber ich hab grad einen guten Winkel. Ja, genau. Okay. Probieren wir den einmal aus. Ja, der trifft, Jungs. Oh. Oh, der ist nicht. Den, schau den an! Ja, den. Ja, den anderen hast du getroffen. Ja, der. Hat jemand von euch ein Erdbeben? Nee. Nein. Oh, wenn die jetzt in das Loch reingängen. Nee, der Krümper, der tankt das für uns. Ja, natürlich. Ich halt für euch die Stellung. Ich glaub, ich werd da jetzt nichts treffen. Gott, was mach ich jetzt am Blöden? Ah, ich hab keinen Plan. Nehmen wir das. Feuer. Oh, das kommt zu kurz. Na doch, der kommt. Ja, Meiner, schau mal, ja. 1A-Treffer hier. Ich hab aa 40 Schadn gemacht. Zack, Junge, zack, Junge. Obwohl, der haut, glaub. Obwohl ich den Spy, jetzt kriegt er bloß seine Items. Der hat an Kaktus, hab ich gesehen. Ne, Doppel-Damage. Ja, das, wenn der jetzt ins Loch eintrifft bei euch, da kann's leicht Lichter ausgehen. Könnte haarig werden. Ja. Der hat nix. Oh, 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 oh. Oh, da hast du aber jetzt Glück gehabt. Das war nix Glück. Das war nicht Glück, Glück, Können, gell? Hast dich richtig positioniert. Ja. Todesgewicht, also ich kann den auf jeden Fall am Schluss umbringen mit dem Todesgewicht. Ja, also ich glaub, ich treff ihn noch mal, wenn er so stehen bleibt. Ich darf den aa treffen, theoretisch. Ja, meiner trifft auf jeden Fall. Ja, ja, meiner hat 5 Schadn gemacht. Wenn er jetzt nix macht gegen, ich hab ihn in der nächsten Runde auf jeden Fall. Er kann dann nimmer rausfahren. Na, die zwicke ich ihm ab mit dem Todesgewicht. Wir haben ihn so oder so. Der tötet mich noch. Ja, der misst normalerweise noch. Net amal. Druckt's einfach, ich hab ihn. Feuer! Tja, den bring aber ich zuerscht um. Weißt mit was? Lass mir den Kill. Nein, das lass ich nicht. Der gehört mir. So billig. So billig. Ich gönn dir gar nichts.